Der Hans da voll, der Eroberer, der ist da bis auf das Zipfelchen vom Stadion raufgewandert, Höchstleistung ohne Ende. Es ist da der Wahnsinn hier da. Wir sind in Soli, da wo der Solidaritätszuschlag immer hinfließt. Der Wahnsinn, hat der Hans alles selber entdeckt. Da lacht er, da lacht einer. Schwierig zum Filmen gegen die Sonne, es ist also, ja. Ah, Bums und weg.